In geselliger Runde ein paar Gläser trinken macht vielen von uns Spaß. Wäre da nicht der unangenehme Kater am nächsten Tag? Was man gegen die typischen Beschwerden nach einer durchzechten Nacht tun kann, verrate ich Ihnen jetzt. Zu den häufigsten Symptomen von zu viel Alkohol am Vorabend zählen Kopfschmerzen, Übelkeit, Schwindel, Müdigkeit und starker Durst. Durch den Alkohol wird das Gleichgewicht zwischen dem Wasser im Körper und den Mineralstoffen wie Kalium, Natrium, Magnesium und Calcium gestört. Es kommt zu einem unangenehmen Dehydrierungseffekt. Zudem weiten sich Blutgefäße im Gehirn, was migräneähnliche Beschwerden verursachen kann. Bis zu einem gewissen Grad kann man einen Kater vorbeugen. Ratsam ist, seine Grenzen zu kennen und an Möglichkeiten nur so viel zu trinken, wie man erfahrungsgemäß ohne größere Beschwerden verträgt. Außerdem sollte man nicht auf nüchternen Magen trinken, sondern eine solide Grundlage durch eine ausgewogene, fettreiche Mahlzeit schaffen. Das verzögert die Aufnahme des Alkohols ins Blut und vermindert unangenehme Folgen. Da Alkohol einen Flüssigkeitsverlust im Körper bewirkt, ist es zudem ratsam, vorab reichlich nicht-alkoholische Getränke zu sich zu nehmen. Vermeiden sollte man alkoholische Getränke, denen Nebenstoffe wie Fuselöle beigemischt sind. Auch von Zucker- und kohlensäurehaltigen Getränken ist abzuraten, da der Alkohol durch sie schneller ins Blut gelangt. Das Mischen und Durcheinandertrinken von mehreren alkoholischen Getränken kann die Katersymptome verschlimmern, weil verschiedene Begleitalkohole aufgenommen werden. Bei einem qualitativ hochwertigen Getränk zu bleiben, ist darum empfehlenswert. Zwischen den alkoholischen Getränken und vor dem Schlafengehen viel Wasser zu trinken, kann ebenfalls für den nächsten Tag hilfreich sein. Wacht man dennoch mit den typischen Katersymptomen auf, sollte man sich viel Ruhe gönnen und gut ausschlafen. Denn letztlich ist Alkohol ein Gift, das den Körper schwächt und von dem sich der Organismus erholen muss. Helfen kann auch ein Spaziergang an der frischen Luft. Der Flüssigkeitsverlust lässt sich durch viel Wasser oder Tee ausgleichen. Zudem wird leichte Kost empfohlen, um die angegriffene Magenschleimhaut nicht noch weiter zu reizen. Gegen starke Kopfschmerzen helfen Schmerztabletten, aber auch ätherische Öle wie Pfefferminzöl oder Lavendöl, das man auf die Schläfe aufträgt. Ein Allheilmittel gegen Kater gibt es leider nicht, aber wenn man in Maßen trinkt und ein paar einfache Empfehlungen beherzigt, muss man am nächsten Tag deutlich weniger leiden.